Hallo, ich begrüße dich ganz herzlich zu unserem kleinen Videofilmli. Das ist eine Zusammenfassung oder ein bisschen ein Gespräch über die Themen, die wir heute Abend beim Montagabendkurs haben. Wenn du möchtest den Text dazu haben oder wenn du möchtest an unserem Montagabendkurs teilnehmen, dann kannst du unten im Link schauen, wie das kannst machen und wo das findest. Also, es geht ums Verb geniessen. Geniessen. Tust du viel etwas geniessen? Tust du jeden Tag etwas geniessen? Ich geniesse. Ich geniesse die Ferien. Du geniessest. Du geniessest Tandemfahren. Was geniessest du? Sie geniesst Surfen. Wir geniessen. Wir geniessen gern die Sonne und den Strand. Wir geniessen es. Ihr geniesset. Was geniesset ihr? Geniesset ihr den Sommer? Sie geniessen. Sie geniessen ihre Freizeit. Sie geniessen das Tanzen und Disco. Und du geniessest das Essen? Ja? Das Erdbeere sieht gut aus. Wunderbar. Ihr geniesset das Violinkonzert. Ich geniesse es, an Konzert zu gehen. Was geniesset ihr? Tun wir unten im Kommentar schreiben, was ihr geniesset. Vielleicht geniesset ihr etwas zum Essen oder etwas zum Hören, ein Konzert, Musik, die Vögel, die singen, das Vogelkonzert. Oder vielleicht geniesset ihr Aktivitäten. Ihr geniesst es, wenn ihr könnt in der Natur wandern, in die Berge oder an See schwimmen oder auf einen Fluss Bötli fahren. Was geniesst ihr? Ich muss sagen, ich finde alles sehr genussvoll. Ich würde alles gerne machen von dem. Oder geniesst ihr zum Beispiel das Zusammensein mit anderen Menschen, mit euren Freunden, mit eurer Familie, mit eurem Partner, der Partnerin, dem Kind oder mit euren Eltern? Was geniesst ihr am meisten? Oder was habt ihr letzte Woche besonders genossen? Vielleicht habt ihr Ferien gehabt und ihr seid am Strand gsi und ihr habt die Sonne genossen nach einem nassen Start im Sommer. Ihr könnt mir das unten im Kommentar schreiben. Ich habe gestern den Sonnenuntergang genossen. Wir hatten einen wunderschönen Sonnenuntergang gehabt. Und das zweite Verb, das wir heute Abend werden behandeln oder auch wiederholen, das ist das Verb sich entspannen. Sich entspannen. Ich entspanne mich. Ich entspanne mich mit Meditation oder mit Gebet oder wenn du schlafen, du entspannst dich. Kannst du dich beim Velofahren entspannen? Er entspannt sich. Er ist total relaxed. Vielleicht hat er seine Arbeit fertig. Wir entspannen uns. Wir entspannen uns am Strand. Ihr entspannt euch. Wie entspannt ihr euch am besten? Tönt doch unten im Kommentar auch schreiben, Wie ihr euch entspannet. Sie entspannen sich. Sie entspannen sich zusammen, wenn sie zusammen können reden, zusammen auf einen Spaziergang gehen, ein bisschen Dampf ablassen, den Stress hinter sich lassen. Wir entspannen uns beim Wandern. Das stimmt. Ich entspanne mich immer beim Wandern und ich geniesse es. Also, entspannt euch, sind nicht so verkrampft und versucht mal, Schweizerdeutsch zu reden. Ihr könnt gerne zu meiner Lektion kommen, heute am Montagabend, am 8. Uhr. Da haben wir einen Livestream, 30 Minuten, und nachher 30 Minuten ein Zoom-Meeting für die Interessierten, die den Text würden wiederholen. Heute am Abend haben wir verschiedene Dialoge zu dem Thema Geniessen und sich entspannen. Also, ihr könnt mir unten im Chat schreiben, im Kommentar schreiben, meine ich, und ihr könnt mir ein Like lassen und ich warte auf euch, wenn ihr Lust habt, wenn ihr Zeit habt, wenn ihr es würdet geniessen, ein bisschen Schweizerdeutsch zu hören und schön entspannt sind, dann könnt ihr heute am Abend reinschauen oder in einer Woche, immer am Montag am Abend am 8. Macht's gut. Tschüss zusammen.